Komm nur, setz dich zu mir. Lass mich dir eine Geschichte erzählen, wie sie an jedes anständige Lagerfeuer gehört. Eine Geschichte über Geschichten. Denn jedem Ding, das ist, wohnt eine Geschichte inne. Unter dem, was wir sehen, liegt ein unsichtbares Geflecht von Geschichten, die diesen mit jenem, den mit einem anderen und schlussendlich alles mit allem verbinden. Mit der Zeit entstehen, wachsen und verändern sich diese Geschichten und werden irgendwann in gleichen Teilen zu Nichtigkeiten wie Legenden. Am Anfang von allem schufen einst jene die Waren, bevor überhaupt etwas war, im Wissen, wie viele Dinge einst seien und wie sie sich miteinander verbinden würden, ein Ort, an dem sich fortan alle Geschichten der Welt einfinden würden, um erzählt zu werden. Seit der erste Mensch am ersten Lagerfeuer die erste Geschichte erzählte, finden Erzähler ihren Weg an diesen Ort. Und ob auch ihrer viele jeden Tag kommen, werden die Geschichten doch nicht weniger. Denn keine Geschichte, die je erzählt wird, geht verloren. Sie verändern sich, wachsen oder schrumpfen. Verloren aber geht keine. Das ist eine der wenigen Gewissheiten. Und eine andere gibt es noch. Jede Geschichte, die es gibt, ist zumindest an irgendeinem Ort zu irgendeiner Zeit schon einmal erzählt worden. Jede, bis auf eine. Und mit dieser verhält es sich so. An einem ganz normalen Morgen erwachte nach einer gewöhnlichen Nacht ein Geschichtenerzähler von außerordentlicher Mittelmäßigkeit und begab sich unter die Menschen. Dort angekommen, tat er den Mund auf, um jene Geschichte zu erzählen, die er sich erträumt hatte, verstummte aber 2 Worte später und eilte wortlos davon. Tags darauf fragte man ihn, weshalb er geschwiegen hatte. Da erzählte er, dass seine Geschichte ihm seltsam vorgekommen war. Er geradezu gespürt hatte, dass diese eine noch nie und in abertausend Jahren nicht erzählt worden war. Und als er davon erzählte, da verstand er, diese Geschichte war nicht dazu geschaffen, erzählt zu werden. Seit dem Tag, da dieser Geschichtenerzähler jene Geschichte zu erzählen versuchte, hat sich niemals wieder eine an ihr versucht. Obwohl jeder sie erzählen könnte, denn sie ist nicht länger, nicht komplizierter, noch schwieriger zu erzählen als andere Geschichten. Die Wahrheit hinter ihr ist weit wichtiger als sie selbst. In ihrer ganzen Unerzähltheit ist diese Geschichte dazu da, um uns an etwas zu erinnern. Welches Urteil wir auch fällen, was immer wir auch wissen, wagen oder wollen, es wird auch immer etwas geben, das unerzählt bleibt. Und für dieses Etwas steht jede Geschichte, den Teil der Wahrheit, den wir nicht kennen. Und freilich noch etwas anderes. Die Bedeutung der Neugier für das menschliche Sein, das in seinem tiefsten Inneren doch stets wehmütig erfasst, dass es eine Geschichte mehr gibt, als jemals erzählt werden wird.